Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Hosanna dem Sohne Davids, Hosanna in der Höhe. Gepriesen sei unser König, der kommt im Namen des Herrn. Er ist mit euch allen. Liebe Schwestern und Brüder, der Palmsonntag ist das Eingangstor in die Heilige Woche. Am Anfang dieser Woche steht das Hosianna, am Ende dieser Woche das Kreuzigen. Die letzten Erdentage Jesu spalten die Menschen endgültig in Jubelnde und Hassende. Die Autoritäten sehen in ihm den Volksaufwiegler und Gotteslästerer, einen, der sich weder ihrer noch anderer Macht von Menschen über Menschen beugt, weil er nur Macht aus der Kraft Gottes anerkennt. Diese Kraft liebt er. Es ist die Kraft der Liebe, der Menschlichkeit und der Güte. Mit dieser Kraft geht er in seine letzten, aber auch schwersten Stunden. Aus dieser Kraft können aber auch wir leben. Denn diese Kraft ist stark, sehr stark, stärker sogar als der Tod. Es ist die Kraft der Auferstehung. Liebe Schwestern und Brüder, wenn Sie nach vorne schauen, neben mir steht das Kreuz mit dem Gekreuzigten, mit unserem Herrn Jesus Christus. Neben mir aber auch die Palmzweige. Palmzweige, Zweige aus Grün unserer Welt, Grün der Hoffnung, Grün des Alltags, Grün des Lebens. Sozusagen sind wir diejenigen, die leben um ihn, um den Gekreuzigten versammelt. Auch hier und heute. Wir alle. Er, unser Herr, der in seine Stadt, in Jerusalem, eingezogen ist, um den schwersten Weg zu gehen. Er ist und bleibt bei uns. Er ist und bleibt an unserer Seite. Er geht mit uns alle Wege, auch die schwersten unseres Lebens. Rufen wir zu ihm. Jesus, dieser Tag, an dem wir deinen Einzug in Jerusalem feiern, führt uns unsere eigene Schwachheit und Schuld vor Augen. Wie die Menschen in Jerusalem, so jubeln wir heute immer wieder Menschen zu, um ihn am nächsten Tag zu verurteilen. Wie die Jünger am Ölberg, so sind auch wir manchmal träge und schläfrig, wenn wir wach sein sollten. Wie Petrus, so versprechen auch wir so manches und halten es nicht. So wie die Soldaten höhnen und spotten auch wir gerne über andere und wissen doch, wie weh das tut. Wie Pilatus fällen wir Urteile und waschen hinterher unsere Hände in Unschuld. Herr Jesus Christus, dich erwarten wir. Nimm von uns, was uns von dir trennt. Herr, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, klein und gering kommst du in deine Stadt. Vor dir breiten wir unser Leben aus. Christus, erbarme dich unser. Herr Jesus Christus, du gibst unserem Leben auch dann einen Sinn, wenn wir nicht mehr weiter wissen. Herr, erbarme dich unser. Liebe Schwestern und Brüder, das Evangelium vom Einzug Jesu in Jerusalem ist wie ein Bild, durch das wir in die Ereignisse der Karwoche eintreten. Die heutigen Texte laden uns dazu ein, zu Zuschauerinnen und Zuschauern zu werden. Stellen wir uns vor, wir sind dabei. Wir stehen am Straßenrand einer Straße in Jerusalem und dürfen den Einzug Jesu hautnah miterleben. Vielleicht erkennen wir dann die überlieferte Frage als unsere Frage wieder. Wer
ist das? Wer ist dieser Mensch? Heiliger Gott, reinige mein Herz und meine Lippen, damit ich dein Evangelium will verkünden. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geist. Aus dem heiligen Evangelium nach Markus. Es war einige Tage vor dem Osterfest. Als sie in die Nähe von Jerusalem kamen, nach Bethphage und Bethanien am Ölberg, schickte Jesus 2 seiner Jünger voraus. Er sagte zu ihnen: Geht in das Dorf, das vor euch liegt. Gleich wenn ihr hineinkommt, werdet ihr einen jungen Esel angebunden finden, auf dem noch nie ein Mensch gesessen hat. Bindet ihn los und bringt ihn hier. Und wenn jemand zu euch sagt: Was tut ihr da? Dann antwortet: Der Herr braucht ihn. Er lässt ihn bald wieder zurückbringen. Da machten sie sich auf den Weg und fanden außen an einer Tür an der Straße einen jungen Esel angebunden, und sie banden ihn los. Einige, die dabei standen, sagten zu ihnen: Wie kommt ihr dazu, den Esel loszubinden? Sie gaben ihnen zur Antwort, was Jesus gesagt hatte, und man ließ sie gewähren. Sie brachten den jungen Esel zu Jesus, legten ihre Kleider auf das Tier, und er setzte sich darauf. Und viele breiteten ihre Kleider auf der Straße aus, andere rissen auf den Feldern Zweige von den Büschen ab und streuten sie auf den Weg. Die Leute, die vor ihm hergingen und die ihm folgten, riefen: Hosanna, gesegnet sei er, der kommt im Namen des Herrn. Gesegnet sei das Reich unseres Vaters David, das nun kommt. Hosanna in der Höhe. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Lob sei dir, Christus. Palmzweige, die Palmbuschen, die hier neben mir liegen, die wir mitgebracht haben und die wir mit nach Hause nehmen, werden jetzt gesegnet. Überall dort, wo wir leben, wollen wir Frieden stiften und Freude bringen. Wenn wir diese Zweige zum Beispiel hinter das Kreuz in unserer Wohnung stecken, dann soll uns das tagtäglich daran erinnern, dass auch wir aufgerufen sind, eingeladen sind und herausgefordert sind, Jesus Christus nachzufolgen. So lasst uns beten. Guter Gott, als Jesus in Jerusalem einritt, zeigte er, wer er wirklich war. Kein König mit weltlicher Macht, sondern ein Diener, gesandt in deinem Namen. Um seiner zu gedenken, sind wir hier beisammen und rufen ihm voll Freude zu: Gesegnet sei er, der da kommt im Namen des Herrn. Gesegnet sei er, der da kommt im Namen des Herrn. Liebender Gott, segne diese Palmzweige, die Zeichen des Lebens und der Hoffnung, der Freude und der Erlösung sind. Erfülle uns und unsere Häuser, in die wir sie tragen, mit deinem Segen und mit deinem Frieden. Erfülle uns auch mit der Kraft deines Geistes, damit wir auf dem Weg durchhalten, den er uns vorangegangen ist.
Lasst uns Jesus treu bleiben in glücklichen Tagen, aber auch in den dunklen und schweren Stunden unseres Lebens. Darum bitten wir dich, den wir Vater, Sohn und Heiliger Geist nennen, für Zeit und Ewigkeit. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, wir sprechen davon, dass Gott Großes getan hat in der Sendung seines Sohnes. Jesus ist seinen Weg gegangen, treu und zuverlässig. Er ist unseren Weg gegangen durch Höhen und Tiefen des menschlichen Lebens, aber stets in dem festen Vertrauen, dass Gott ihm ganz nahe ist, dass Gott an seiner Seite ist und bleibt. Singen wir Gott für dieses große, das große Geschenk, das er uns in Jesus Christus gemacht hat und immer wieder neu macht, in Gloria, Lob und Preis.
Lesung aus dem Buch Jesaja. Gott, der Herr, gab mir die Zunge von Schülern, damit ich verstehe, die Müden zu stärken durch ein aufmunterndes Wort. Jeden Morgen weckt er mein Ohr, damit ich höre, wie Schüler hören. Gott, der Herr, hat mir das Ohr geöffnet. Ich aber wehrte mich nicht und wich nicht zurück. Ich hielt meinen Rücken denen hin, die mich schlugen, und meine Wange denen, die mir den Bart ausrissen. Mein Gesicht verbarg ich nicht vor Schmähungen und Speichel. Und Gott, der Herr, wird mir helfen. Darum werde ich nicht in Schande enden. Deshalb mache ich mein Gesicht hart wie einen Kiesel. Ich weiß, dass ich nicht in Schande gerate. Wort des lebendigen Gottes. Lesung aus dem Brief des Apostels Paulus an die Gemeinde in Philippi. Christus Jesus war Gott gleich, hielt aber nicht daran fest, Gott gleich zu sein, sondern er entäußerte sich und wurde wie ein Sklave und dem Menschen gleich. Sein Leben war das eines Menschen. Er erniedrigte sich und war gehorsam bis zum Tod am Kreuz. Darum hat ihn Gott über alle erhöht und ihm den Namen verliehen, der größer ist als alle Namen, damit alle im Himmel, auf der Erde und unter der Erde ihre Knie beugen vor dem Namen Jesu und jeder Mund bekennt: Jesus Christus ist der Herr, zur Ehre Gottes des Vaters. Wort des lebendigen Gottes.
Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Aus dem heiligen Evangelium nach Matthäus. In jener Zeit, als die Pharisäer hörten, dass Jesus die Sadduzäer zum Schweigen gebracht hatte, kamen sie am selben Ort zusammen. Einer von ihnen, ein Gesetzeslehrer, wollte ihn versuchen und fragte ihn: Meister, welches Gebot im Gesetz ist das wichtigste? Er antwortete ihm: Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben mit ganzem Herzen, mit ganzer Seele und mit deinem ganzen Denken. Das ist das wichtigste und erste Gebot. Ebenso wichtig ist das zweite: Du sollst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. Und Jesus sprach weiter: An diesen beiden Geboten hängt das ganze Gesetz und die Propheten. Evangelium unseres Herrn Jesus Christus. Liebe Schwestern und Brüder, Sie werden sich jetzt gewundert haben. Eingangs das Evangelium vom Einzug Jesu in Jerusalem, wie es der Evangelist Markus überliefert. Jetzt ein zweites Evangelium, das Matthäus-Evangelium, mit dem Hauptgebot der Gottes- und Nächstenliebe. Eigentlich stünde ja da am Palmsonntag die Leidensgeschichte, wie sie uns der Evangelist Markus überliefert. Aber ich möchte an diesem heutigen Palmsonntag nicht schon die Karwoche vorwegnehmen. Schritt für Schritt gehen wir hinein in diese Woche und überspringen nicht einfach Abschnitte. Wir sind eingeladen, den Weg Jesu mitzugehen. Und bleiben wir einfach bei ihm. Bleiben wir bei ihm, der am heutigen Tag in seine heilige Stadt Jerusalem kommt, frenetisch empfangen wird und hochgejubelt wird. Liebe Schwestern und Brüder, was bedeutet das für uns? Palmsonntag. Was bedeutet es für uns, dass Jesus konsequent diesen Weg geht, in dem Wissen, dass es sein Ende sein wird? Was bedeutet das für uns, dass Jesus wohl wissend, was auf ihn zukommt, diesen Weg geht? Was bedeutet es für uns zu wissen, Jesus geht diesen Weg für uns? Es kann nur sein Liebe, unendliche Liebe, Liebe zu uns Menschen, Liebe für jede und jede von uns. Liebe Schwestern und Brüder, und Jesus lebt diese Liebe nicht nur, er lebt diese Liebe nicht nur vor, sondern er trägt sie uns auf. Du sollst den Herrn, deinen Gott, lieben, mit ganzem Herzen, mit ganzer Seele und mit all deinem Denken. Und du sollst deinen Nächsten lieben wie dich selbst. Genau das hat Jesus getan. Genau deshalb
war er bereit, diesen Weg zu gehen. Genau deshalb ist er trotz seines Wissens nach Jerusalem gekommen. Weil er Gott über alles liebte und weil er diesem Gott vertraute. Nicht nur 100%, sondern 1000%. Er, Jesus, lebte aus dem Vertrauen auf Gott. Und dieses Vertrauen auf Gott, dass Gott es richten wird, hat Jesus zur Liebe zu den Menschen, zu uns befähigt. Liebe Schwestern und Brüder, wir sind keine unbeteiligten Zuschauerinnen und Zuschauer auf dem Weg Jesu. Wir, seine Schwestern und Brüder, wir sind eingeladen, mit ihm zu gehen. Auch seine schwersten Wege, die nun kommen werden. Wir sind eingeladen, mit ihm zu gehen. Wir sind aufgefordert, ihn nicht allein zu lassen, sondern ihm die gleiche Liebe zu zeigen, die er uns gezeigt hat. Jesus ist in der heiligen Stadt. Und wir, liebe Schwestern und Brüder, sind hier in der heiligen Halle. Gott ist uns ganz nahe. Gott verlässt uns nicht. Nicht in den dunkelsten Stunden unseres Lebens. Er geht mit uns. Da können wir uns 100%ig, 1000%ig darauf verlassen. Amen. Wir stehen vor Gott mit unserem Mut und unserer Angst. Wir stehen vor Gott mit unserer Treue und unserer Weichheit. Wir stehen vor Gott mit unserer Liebe und unserer Bestechlichkeit. In allem sagt Gott sein Ja zu uns. So sagen auch wir unser Ja zu ihm. Im gemeinsamen Bekenntnis unseres Glaubens. Ich glaube an Gott, den Vater, den Allmächtigen, den Schöpfer des Himmels und der Erde, und an Jesus Christus, seinen eingeborenen Sohn, unseren Herrn, empfangen durch den Heiligen Geist, geboren von der Jungfrau Maria, geritten unter Pontius Pilatus, gekreuzigt, gestorben und begraben, hinabgestiegen in das Reich des Todes, am dritten Tage auferstanden von den Toten, aufgefahren in den Himmel, er sitzt zur Rechten Gottes des allmächtigen Vaters, von dort wird er kommen, zu richten die Lebenden und die Toten. Ich glaube an den Heiligen Geist, die heilige katholische Kirche, Gemeinschaft der Heiligen, Vergebung der Sünden, Auferstehung der Toten und das ewige Leben. Herr Jesus Christus, du bist einen Weg gegangen mit allen Konsequenzen. Uns fehlt es oft an Mut für die eigenen Lebensschritte. So kommen wir mit unseren Bitten und Anliegen zu dir. Wir bitten für alle, die sich zu Jesus bekennen. Lass sie mithelfen, dass unsere Pfarrgemeinden und Pfarreiengemeinschaft immer mehr zu Orten der Begegnung mit dir und unseren Mitmenschen werden. Wir bitten dich. Wir bitten für uns selber, dass wir die kommenden Tage der Heiligen Woche nutzen, um uns innerlich auf Ostern vorzubereiten, Schritt für Schritt. Wir bitten dich. Wir bitten für alle, die ein schweres Schicksal zu tragen haben. Stärke sie und lass sie das Vertrauen in dich nicht verlieren. Wir bitten dich.
Wir bitten für alle, die deiner Botschaft gleichgültig gegenüberstehen. Lasse die befreiende Kraft deiner frohen Botschaft erkennen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für die Menschen, die von Terror, Naturkatastrophen, Krieg und Leid und von der Corona-Pandemie heimgesucht werden. Lass bei den Verantwortlichen wie bei den Betroffenen die Bereitschaft zu Frieden, Hilfsbereitschaft und Versöhnung wachsen. Wir bitten dich, erhöre uns. Wir bitten für alle unsere lieben Verstorbenen, mit denen wir uns in Liebe verbunden wissen. Lass sie im Reich des Lebens und des Friedens für immer geborgen sein. Wir bitten dich, erhöre uns. In einem Augenblick der Stille beten wir auch in unseren ganz persönlichen Anliegen. In den Anliegen aller Mitglieder unserer Pfarreiengemeinschaft, in den Anliegen aller Menschen guten Willens. Wir bitten dich, guter Gott, du bist unsere Hoffnung. Auf dich vertrauen wir, dir danken wir, heute und alle Tage unseres Lebens bis in Ewigkeit. Jesus, Bewunderung und Aufmerksamkeit wurden dir bei deinem Einzug in Jerusalem geschenkt. Aber nur wenige Tage später war es dann nur noch Hass, Enttäuschung und Verachtung. Wieder ein paar Tage später entstand daraus der Glaube, dass du uns nie verlassen wirst. Im Glauben an dich und deine Liebe zu uns bringen wir dir nun die Gaben Brot und Wein und bitten dich, wandle sie, damit wir in ihnen dich erkennen und durch sie auf unserem Weg gestärkt werden. Lass dieses Brot, lass diesen Wein für uns Kraftquelle werden. Durch ihn, Jesus Christus, unseren Herrn. Amen. Der Herr ist mit euch. Und mit deinem Geiste. Wo habt ihr euer Herz? Wir haben sie beim Herrn. Lasst uns danken dem Herrn, unserem Gott. Das ist würdig und recht. Es ist gut und richtig, es bringt uns Segen und Heil, dir, guter Gott, zu danken für Jesus, der uns in Frieden gebracht hat. Durch ihn hast du uns die Hoffnung gegeben, dass wir auf den grünen Zweig des
und des neuen Lebens kommen. In ihm hast du uns die Hoffnung gegeben, dass unser Land, unsere Gemeinde zu einem Reich des Friedens und der Liebe werden kann. Um Jesu Willen preisen wir dich, guter Gott. Hochgelobt und gepriesen sei unser Bruder Jesus Christus, der seine Macht nicht missbraucht, um andere niederzumachen, sondern um sie aufzurichten, der es nicht nötig hatte, auf andere herunterzusehen, weil er jeder und jedem ins Auge schauen wollte. Er wollte nicht nur, dass wir sein Bild vom gewaltlosen König in uns aufnehmen, der bescheiden auf einem Esel daherkommt. Er wollte so zu uns gehören, dass wir ihn ganz aufnehmen. Um Jesu Willen preisen wir dich, guter Gott, und singen voll Freude. Denn bevor er sein Leben hingab, um uns zu befreien, nahm er beim Mahl das Brot in seine Hände. Er dankte dir, brach das Brot, reichte es seinen Jüngern und sprach: Nehmt und esst alle davon, das ist mein Leib, der für euch hingegeben wird. Ebenso nahm er an jenem Abend den Kelch in seine Hände, pries sein Erbarmen, reichte den Kelch seinen Jüngern und sprach: Nehmt und trinkt alle daraus, das ist der Kelch des neuen und ewigen Bundes, mein Blut, das für euch und für alle vergossen wird zur Vergebung der Sünden. Tut dies zu meinem Gedächtnis. Geheimnis des Glaubens. Deinen Tod, o Herr, verkünden wir. Und deine Auferstehung preisen wir, bis du kommst in die Herrlichkeit. Darum, gütiger Vater, feiern wir das Gedächtnis deines Sohnes. Wir verkünden sein heilbringendes Leiden, seine glorreiche Auferstehung und Himmelfahrt und erwarten seine Wiederkunft. So bringen wir dir mit Lob und Dank dieses heilige und lebendige Opfer. Schau gütig auf die Gabe deiner Kirche, denn sie stellte das Lamm vor Augen, das geopfert wurde und uns nach deinem Willen mit dir versöhnt hat. Stärke uns durch den Leib und das Blut deines Sohnes und erfülle uns mit deinem Heiligen Geist, damit wir ein Leib und ein Geist werden in Christus. Er macht uns auch immer zu einer Gabe, die dir wohlgefällt, damit wir das verheißene Erbe erlangen mit einem Auserwählten, mit der seligen Jungfrau und Gottesmutter Maria, mit ihrem Bräutigam, dem heiligen Josef, mit deinen Aposteln und Märtyrern, mit den heiligen Kaspar, Melchior und Balthasar, mit dem heiligen Vitus, mit den heiligen Apostelfürsten Petrus und Paulus,
mit allen unseren Namenspatronen, mit allen Heiligen, auf deren Fürsprache wir vertrauen. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Dienern, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Rudolf und die Gemeinschaft aller Bischöfe, unsere Priester, Ordensrichter und Diakone, alle Frauen, Männer und Kinder, die du selbst mit deinem Dienst in deiner Kirche beauftragt hast, und das ganze Volk deiner Erlösung. Erhöre, gütiger Vater, die Gebete und Anliegen der hier versammelten Gemeinden und führe zu dir auch alle deine Töchter und Söhne, die noch fern sind von dir. Erbarme dich aller unserer verstorbenen Schwestern und Brüder und aller, die in deiner Gnade aus dieser Welt geschieden sind. Wir denken in diesem Gottesdienst auch mit Johann und Therese Sammer an die beiderseitig verstorbenen Eltern und an den verstorbenen Schwiegersohn. Mit Justina Wutz an ihren verstorbenen Ehemann. Mit der Familie Wagner an ihre Anliegen zum Dank. Mit Franz Krapfel an seine Anliegen zur immerwährenden Hilfe Mariens. Und für die verstorbene Maria Seidel an ihre verstorbenen Eltern und ihre verstorbenen Schwiegereltern. Nimm diese und alle Verstorbenen auch in deine Herrlichkeit und mit ihnen allen, das auch uns, wie du verheißen hast, zu Tische setzen einst in deinem Reich. Darum bitten wir dich durch unseren Herrn Jesus Christus, denn durch ihn schenkst du der Welt alle guten Gaben. Denn durch ihn und mit ihm und in ihm ist dir, Gott allmächtiger Vater, in der Einheit des Heiligen Geistes, alle Herrlichkeit und Ehre jetzt und in Ewigkeit. Gott ist in Jesus Christus an unserer Seite. Er zeigt sich immer wieder neu als gütig, als barmherzig, als liebevoll, als fürsorglich. Er geht mit uns durch die Höhen und Tiefen unseres Lebens. Er lässt uns niemals im Stich. Beten wir voll Vertrauen zu ihm, wie Jesus es uns gelehrt und aufgetragen hat. Vater unser im Himmel, geheiligt werde dein Name, dein Reich komme, dein Wille geschehe, wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigern, und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Bösen. Denn dein ist das Reich und die Kraft und die Herrlichkeit in Ewigkeit. Amen. Der Friede des Herrn ist alle Zeiten euch allen. Und mit deinem Geist. Amen.
des unerschöpflichen Vertrauens auf Gott. Er geht diesen Weg, um uns diesen Weg zu eröffnen, um uns für unseren Weg zu stärken, um uns zu zeigen, ich bin an deiner Seite. Schauen wir auf zu ihm und rufen wir, Herr, ich bin nicht würdig, dass du eingehst unter meinem Dach, aber sprich nur ein Wort, so wird meine Seele gewiss.
Manchmal erfüllt Freude unser Herz und manchmal sind es Sorgen. Jesus hat in allem auf dich vertraut. Wir bitten dich, lass uns von ihm lernen, unseren Weg im Vertrauen auf dich zu gehen. Lass uns niemals von dir getrennt werden, sondern bewahre uns immer in deiner Liebe. Lass uns von ihm lernen, andere Menschen nicht zu verurteilen und zu richten, sondern jedem und jeder eine Chance zu geben. Und in jeder das Gute zu fördern, weil er für das Leben eintritt, bis in alle Ewigkeit. Amen. Liebe Schwestern und Brüder, ich sage ein herzliches Vergelt's Gott Ihnen allen fürs Mitfeiern dieses Gottesdienstes. Ich sage ein herzliches Vergelt's Gott den Mitgliedern des Elternbeirates vom Haus des Kindes St. Josef in Kietenbach für das Basteln der Palmbuschen. Sie bieten jetzt nach dem Gottesdienst, ich sagte es bereits, im Pfarrheim diese Palmbuschen zum Kaufen. Bitte unterstützen Sie diese Aktion. Ich lade ganz herzlich ein zu den Kreuzwegen an diesem Palmsonntag. Um 13.30 Uhr in Irlach, um 17 Uhr hier in Treffestein und um 19 Uhr in Überbach. Und ich lade ganz herzlich ein zum Mitfeiern des österlichen Triduums, Gründonnerstag, Karfreitag, Ostern. Am Gründonnerstag um 19 Uhr hier in Treffestein, am Karfreitag um 15 Uhr hier in Treffestein und am Samstag abends um 19.30 Uhr ebenfalls hier in Treffestein. Ich lade ganz herzlich ein zum Mitfeiern der österlichen Gottesdienste am Ostersonntag und am Ostermontag. Alle Termine nehmen Sie bitte den Osterbrief, der in dieser Woche an alle Haushalte unserer Pfarreiengemeinschaften erklärt. Liebe Schwestern und Brüder, wir sind schon einen Schritt hineingegangen in diese heilige Woche. Wir sind Jesus gefolgt. Auch wir dürfen ihm zujubeln. Aber wir müssen uns bewusst sein, er geht seinen Weg konsequent. Wir sind der Weg der Liebe zu allen Menschen. Gehen wir mit ihm, gehen wir behütet, begleitet und gestärkt vom Segen unseres Gottes. Gott, der ganz andere, der solidarisch war mit den Schwachen, der frei war und sich binden ließ und uns ein Beispiel gab zum Dienen. Er zeige uns, wie man die Welt verwandelt. Er zeige uns, wie man mit Liebe diesem Hass begegnet. Dieser gute Gott segnet uns und bleibt uns stets Freund und Bruder. Er, der Vater und der Sohn und der Heilige Geist. Amen. Die Palmzweige, mit denen wir Christus empfangen und geehrt haben, nehmen wir mit nach Hause und stellen sie zu unserem Kreuz, damit wir nicht vergessen, dass wir zu Jesus gehören. So wünsche ich Ihnen und euch und allen Lieben ein tiefes Miterleben der Liturgie der Karwoche und ein Auferstehen zu einem neuen Leben am Ostersonntag. So geht nun, ihr seid gesendet, Gottes Segen in euch und durch euch wirken zu lassen. Dank sei Gott.